machen sie das oder haben sie es gemacht den kindern zur guten nacht ein schlaflied singen ganz beliebt ist weißt du wie viel sternlein stehen an dem blauen himmels zelt es gibt aber auch noch andere schöne lieder die beruhigen trösten und helfen was denken sie sind gute nachtglieder für sie kinderkram den gestandene leute nicht nötig haben oder ist ihr herz zur nacht hin empfänglich für eine schlichte melodie offen für ein gewiss machendes wort ein inniges abendlied dass ich ihnen heute ans herz legen möchte heißt abendwart bald kommt die nacht es erzählt von gottes schutz und geleit in turbulenten zeiten in der letzten strophe heißt es wenn dein aug ob meinem wacht wenn dein trost mir frommt weiß ich dass auf gute nacht guter morgen kommt auch wenn nicht jeder abend und morgen gleich gut ist haben wir es dennoch mit einem guten gott zu tun der seine großen und kleinen kinder nicht vergisst und ihnen gibt was sie zum leben brauchen und